Ich wanderte in der Frühlingszeit, fern auf den Bergen gingen mit Geigenspiel und Singen, viel Lust gehör, Hochzeitsleut, das war ein Jauchzen und Klingen. Es blühte rings in Tal und Höhen, ich konnt vor Lust nicht weitergehen. Am Dorfe dann, auf grüner Au, begannen sie den Reigen und durch den Schall der Geigen lacht laut die junge Frau, ihr Stimmlein klang so eigen, ich wusste nicht, wie mir geschehen, da wand sie sich in wildem Drehen. Es war mein Lieb, es ist lange her, sie blickt so ohne Scheuer, verloren ist die Treue, sie kannte mich nicht mehr. Da jauchts und geigts aufs Neue, ich aber wand mich fort ins Feld, nun wandre ich bis ans End der Welt. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020